Willkommen, liebe Kinder, zu einer neuen Gute-Nacht-Geschichte. Mondsichel funkeln. Heute erzähle ich euch die Geschichte von einem Bären, der etwas ganz Wichtiges verloren hat, sein Schnarchen. Macht es euch gemütlich, kuschelt euch ins Bett und hört gut zu. Der Bär, der das Schnarchen vergaß. Im tiefen, dunklen Wald, wo die Bäume hoch in den Himmel ragten und die Eulen ihre leisen Rufe sangen, lebte ein großer, zotteliger Bär. Sein Name war Bruno, und Bruno war für eine ganz besondere Sache bekannt, für sein lautes, gemütliches Schnarchen. Wenn der Winter kam und Bruno sich in seine Höhle kuschelte, hörten alle Tiere weit und breit sein. Die Mäuse fühlten sich sicher, weil sie wussten, der Bär schläft, alles ist friedlich. Die Eulen kicherten, wenn sie den Rhythmus hörten. Und die Rehe sagten, endlich wissen wir, dass der Winter da ist, wenn Brunos Schnarchen erklingt. Doch in diesem Winter geschah etwas Seltsames. Bruno rollte sich in seiner Höhle zusammen, legte den Kopf auf seine Tatze, zog die Decke aus Moos über sich, und nichts. Kein Schnarchen. Kein Brummen. Nur Stille. Er probierte es noch einmal, tief einatmen, tief ausatmen. Aber egal, wie sehr er sich bemühte, das Schnarchen kam nicht. Oh nein! Murmelte Bruno erschrocken. Ich habe mein Schnarchen verloren. Am nächsten Morgen stapfte er durch den verschneiten Wald. Vielleicht konnte ihm jemand helfen. Zuerst traf er den Specht, der gerade eifrig gegen einen Baum klopfte. Guten Morgen, Bruno. Was schaust du so bedrückt? Ich kann nicht mehr schnarchen, erklärte Bruno. Und ohne Schnarchen kann ich nicht schlafen. Der Specht lachte, dann mach's wie ich. Im Schlaf. Das klingt bestimmt beruhigend. Bruno probierte es, legte sich in den Schnee und klopfte mit den Krallen. Aber das war unbequem und kalt. Das ist nichts für mich, brummte er und zog weiter. Dann kam er zur Eule, die auf einem Ast saß und gähnte. Bruno! Was ist los? Ich habe mein Schnarchen verloren. Kannst du mir helfen? Die Eule schmunzelte. Dann probier's mal mit. Das beruhigt ungemein. Bruno legte sich ins Moos und rief. Doch er fing so sehr an zu kichern, dass er erst recht nicht einschlafen konnte. Das klappt auch nicht, seufzte er. Schließlich stapfte Bruno weiter, bis er an den Fluss kam. Dort plätscherte das Wasser leise über die Steine. Bruno lauschte. Es klang wie ein Lied. Er legte sich neben den Fluss, atmete tief ein und aus, und plötzlich. Da war es wieder. Sein Schnarchen. Es war nicht weg gewesen, er hatte nur vergessen, wie man wirklich zur Ruhe kommt. Der Fluss hatte ihn daran erinnert, leise, gleichmäßige Geräusche helfen beim Einschlafen. Bruno kuschelte sich in sein Fell, schloss die Augen und schnarchte so gemütlich, dass die Tiere im ganzen Wald erleichtert aufatmeten. Endlich flüsterte die Maus in ihrem Bau. Willkommen zurück, Winter, sagte die Eule zufrieden. Und selbst die Sterne am Himmel funkelten ein wenig heller, als sie Brunos wohliges Brummen hörten. Und so lernte der Bär, dass man nicht immer alles mit Anstrengung findet, sondern manchmal nur durch Ruhe, Geduld und das Zuhören in die Natur.
Von diesem Tag an wusste Bruno, sein Schnarchen wird ihn nie mehr verlassen. Gute Nacht, Bruno. Gute Nacht, ihr kleinen Zuhörer. Das war die Geschichte von Bruno, dem Bären, der sein Schnarchen wiedergefunden hat. Ich wünsche euch süße Träume und eine erholsame Nacht. Gute Nacht, kleine Zuhörer, und bis zur nächsten Geschichte.